liebe Leute, heute mal wieder beim Keil und heute in Wald, wie ihr es im Hintergrund schon sehen könnt. Ich werde euch heute mal, als ich mit meiner Schwester ein Lager gebaut habe, und go! Jetzt seht ihr den Weg und ja, wir trennen uns jetzt mal vom Weg und gehen hier mal rüber zu der anderen Felswand. Hier, wie ihr sehen könnt, eine Heidelbeere, kann man essen. Hier ganz viele Heidelbeeren. Die Sträucher sehen so aus. Die kann man, Heidelbeeren, wenn sie blau sind, kann man sie essen. Und würde man sagen, gehen wir zu unserem Lager. Hier bei unserem Lager angekommen. Gehen noch ein paar Schritte. Dann werde ich euch unser Lager zeigen. Seht die Felswände. Also wenn mal ein Sturm käme, dann sind wir hier von Sturm komplett geschützt hier. Hier wollten wir noch ein Tipi-Zelt bauen, sind noch nicht ganz fertig geworden. Hier hinten haben wir Gemüse angepflanzt. Hier wachsen schon Erdäpfelpflanzen. Und ja, geil. Sehen schon richtig geil aus, die Erdäpfelpflanzen. Nice. Da haben wir einfach einen Erdäpfel vom Bauer genommen, was wir heim gehabt haben. Die müssen ein paar 2-3 Wurzeln haben. Und ja, ist gerade eine Tanne runtergefallen, what the hell. Und ja, ich würde mal sagen, bis zum nächsten Mal beim David und im Wald. Und vielleicht werde ich euch nächstes Mal ein anderes Lager vorstellen. Und jetzt gehe ich auf Pilzsuche. Ciao.